Moment, nicht zu schnell. Eine Kanone. Zu meiner Linken und zu meiner Rechten. Ja gut, mit Geduld, gell? Dann kriegt er's klor. Explodiert? Net, gell? Pass auf. Schott eins. Und? Weiß ma net. Weiß ma net. Eine Katastrophe mit den Schalter. Da ist er. Der kann's gewesen sein, oder? Hätt ich gesagt. Da zu? Wer stöhnt hier? Du Perversling, her da. Republikanischer Abschaum. Ja, du triffst nicht auf, oder? Platz, sicher. Erledigt ihn. Die sind da drunten rum, schön. Haben wir die? Aus dem Weg! Vorsicht, Minen! Da war ich drin. Aber wie komm ich da um? Sein oder nicht sein? Das war die Frage. Da war noch ein Weg, gell? Da drunten. Den Schalter hab ich. Schalter hab ich. Was ist das für ein Kerker? Da haben die Goodies eingekerkert. Der pennt auf dem Bauch. Aha. Herr Aufzug, wie schaut's aus? Nimm mich du mit. Wenn du mal magst. Was war das? Ja, was war denn das? Wer ist da? Wer quatscht da rum? Alter, von wo bin ich immer? Ja, bleib mir, wo ich bin. So, da drunten sind die Zellen, gell? Wie kann man die deaktivieren? Hauptschalter, haben wir. Bumm, passt. Hallo Kumpel, wie geht's dir da drunten? Möcht ich da springen? Wo waren die Goodies? Halt! So, jetzt hat er mal Goodie drüber gebraten. Fertig, gell? Lebst du? Was ist das? Das soll Granaten sein? Damit lachen uns die aus. Der pennt da schon. Und die pennen alle hier. Die hab ich gebissen. Wie kriegt die auf? Weiß keiner. Aber weiter bin ich aa net gekommen. Bin ich do raus? Du, wart emal, des Kammerl. Do war ja noch e Dier. Auf der annern Seite. Aber die Knarren. Ausgeknarrt. So, dann komm ich jetzt wieder do eina, praktisch. Do war ich aa schon. Scheiße, Mann. Jane und Ravenclaw treffen. Weiter, nochmal. Die waren die Zellen, kann ich do befreien? Nein. Net, dass der Ravenclaw do rumliegt. Von drum bin ich gekommen, gell? Dann war ich do wieder raus. Do bin ich schon. Und do drin? War ich do schon drin? Grad die Frage, wie du reinkommst. Do is betätigt. Ja, Buam, geht wieder los. Die große Suche. Do is e Dier. Do war ich noch net drin. Oh, do war ich aa noch net drunter. Er ist entkommen. Immer weg. Johnny Boy, komm her, du. Du dumme Sau. Wo is jetzt? Ich glaab, der wird sich vorstellen. So weit is er grad net gekommen. Er ist da. Der mir vorstellen. Was ist das? Eine Falle? Oh Gott, mir kann ich reingehen. Wie kann man das entschärfen? Mit dem Ei? Pass auf, speichern und durch, durch. Gut, hat ich. Detonationspack, was is das? is echt nix. Mir brauchen Schalter dafür. Was macht ihr? Auf oder sterben! So, sie noch gehaut. Du geh oben, du. Am großen Blaster. Überzeugt schon, oder? Mit meiner Hupserei. Zu Tode gehupst. So, was is denn da? Eine Schweinerei? Weisen Sie sich aus! Du hast schon angeschissen. Energy, du ja. Is ja so großzügig. Und da kein Schwand da oben. Der hat zwei Schalter. War da nicht irgendwas mit dem Kristall? Oh Gott. Die Fehlfunktion. Und der zweite Schalter. Oh Baby. Ja, sieht gut aus, ey. Also der Plan is, da rauszukommen. In einem Stück. War das besser? Da is noch ein Kumpel. Speier mir da rum. Mein Geschickter. Deaktivieren. Deaktivieren. Und dann irgendwie durchgehen. Eventuell. Ja, Buam. Sind wir wieder soweit. Warte mal, da hinten. Passiert da was? Ja, da stehe ich ziemlich sicher, gell? Aber sicher bleibt man ja gar nicht, wenn der kommt. Oben drüber. Ja, der Blanke. Oh, Scheiße. Vorbei. So gut, okay. Mein Gott. Man kann behaupten, wir haben uns durchgewurschtelt. Mit Mühe und Not. Ne Zugangskarte. Scheiße. Wer hat die? Alter, do drin wer ich krank. Wart emal, Heilung. Hab ich was dabei? Ja, da war doch irgendwas mit einem Androiden, oder? Hätt ich gemeint. Diese Terminals steuern Droiden. Droiden? Dann wollen wir mal sehen, was der kleine Kerl hier alles kann. Sesam? Werd ich beschossen? Oh, Scheiße, wohin? Do bin ich einer. Wenn mich das trifft, was passiert dann? Nix passiert. Kuckuck, Schalter. Is es das? Nein. Der dort rund. Jawohl. Und wie komm ich zurück? Jetzt könnte das deaktiviert sein, oder? Passt, oder? Der Kristall brauch ich den. Da brauch ich mein Lichtschwert. Ist da jemand? Jawohl. Scheinbar krieg ich nix, aber gut. So, stifte Chaos. Datenpad aktualisiert. Ja und? Er sagt immer das Gleiche. Energy, die gönn ich mir. Zum gönnt der nix. Nochmal gespeichert, gell? Mit dem springen. Oder glauben wir das doch? Jen, ich habe einen Ausgang gefunden. Gut, schnapp dir ein paar von diesen Kristallen und dann nichts wie raus hier. Dieser Ort hier ist mir nicht geheuer. Lord Desan, darf ich Ihnen Admiral Fayard vorstellen? Ah, Admiral Fayard. Wie laufen unsere Experimente? Im Moment laufen sie überhaupt nicht. Die Forschungseinrichtung auf Kejim ist von ein paar Söldnern der Neuen Republik neutralisiert worden. Sie haben auch einige der Kristalle entwendet. Söldner? Wer? Ihrem Schiff und der Unterhaltung zufolge, die unsere Kameras aufzeichnen konnten, glaube ich, dass es sich um die Pilotin Jen Oz und ihren Söldnerpartner Kyle Katarn gehandelt hat. Katarn, ja? Dieser Rückschlag könnte sich als Antwort auf all unsere Probleme erweisen. Es tut mir leid, dass es uns nicht möglich war, mehr von dieser Übertragung zu dekodieren. Gut, das Tal der Jedi habe ich endlich abgehakt. Der Rest der Galaxis sollte es auch tun. Was haben die Hinterbliebenen wohl in diesem Labor getan? Unsere Wissenschaftler nehmen an, dass sie versucht haben, die Macht in lebende Objekte zu übertragen. Die Kristalle, die Sie da in der Hand halten, ähneln denen in einem Lichtschwert der Jedi-Ritter. Verdammt! Ist das denn nicht unmöglich? Man kann doch Leuten die Macht nicht mit einer Maschine geben, oder? Alles, was wir über die Macht wissen, sagt uns eigentlich, dass derlei nichts weiter ist als die fiebrigen Träume von Narren und Verrückten, Jen. Aber sagen Sie das den armen Geschöpfen, die Sie in diesem Labor gefunden haben. Wer waren sie? Kolonisten von Artus Prime, einer entlegenen Minenwelt fast außerhalb des Einflussbereiches der Neuen Republik. Lassen Sie mich raten. Kristallminen. Ja. Kurz bevor wir die Übertragung von Kejim empfangen haben, hatten wir den Kontakt zu ihnen verloren. Jetzt fürchten wir, dass die Kolonie von den Hinterbliebenen eingenommen worden ist. Oder noch schlimmer. Genau. Ohne das volle Ausmaß der Pläne der Hinterbliebenen und die Notlage der Kolonisten zu kennen, zögert die Neue Republik, eine vollständige Befreiungsstreitmacht zu entsenden. Also. Also sollen wir reinschleichen, die Situation einschätzen und wenn nötig die Flotte rufen. Ja. Sie wissen, dass ich mit diesem ganzen Machtzeug nichts mehr zu tun haben will. Wir verdoppeln Ihr gewöhnliches Honorar. Wir machen's.